du gestern Abend Weißwurst gegessen? Na, warum? Weil die Haut noch auf dem Nachttisch liegt. Danke, danke, danke für über 1000 Follower. Aber eine Frage. Was machen wir jetzt? Hör mal auf, geh mal heim, was Schluss? Klar, natürlich machen wir mit Vollgas weiter. Danke, danke, danke. Aber ich denk mir an, morgen, du, wie nennt man denn einen homosexuellen Russen? Sergei. Hallo, hallo Sie, können Sie mir sagen, wo die Steine hierher kommen? Ja, die tragt der Bach runter. Ich sehe aber hier keinen Bach. Ja, der ist halt grad wieder oben und holt nei. Preißnis, sagt das. Warum liegt hier Stroh? Warum hast du eine Maske auf? Ich warte auf die zweite Welle. Herr Wirt, Herr Wirt, ich hätte gern ein kleines Bier. Ja, dann wart, bis du Gras vertragst. Kleines Bier möcht er. Ja, wo haben wir denn? Preißn. Servus, heut zeig ich euch mal die häufigste Verletzung bei Bauhof und Gemeindemitarbeitern. Hervorgerufen werden diese Verletzungen durch